So, hier. Eine nagelneue Maske ist das. Habe ich vor 2 Stunden rausgeholt. Ja, nagelneues Ding. Jetzt habe ich die im Backofen reingemacht. Weil ich da ein Video gesehen habe, das wollte ich nicht glauben. Bei TikTok. Backofen reingemacht. Bei 40 Grad, 40, 50 Grad ungefähr musste machen. 90 Minuten drin lassen. Jetzt guckt euch das an. Hier, halt mal fest. Es ist einfach nur abartig. Die Dinger sich... Hast du es drauf? Ja. Kotzt mich, guckt ihr das an. Guckt euch das an. Das sind die schlimmsten Krankheiten.